Der Hark 88 ist ein Dauerbrandofen, der in den Kreislauf der Zentralheizung eingebunden werden kann. Dieser Kaminofen kann mit keramischen Ofenkacheln in verschiedenen Glasuren oder Speckstein verkleidet werden. Eine weitere Besonderheit dieses Kaminofens ist das mit einer Glastür abgeschlossene Warmhaltefach. Auf der Rückseite befinden sich alle notwendigen Anschlüsse für die Verbindung mit der Zentralheizung. Hinter der Vortür befinden sich die Regler für die Primär- und Sekundärluftzufuhr sowie der Aschekasten. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde mit einem Rüttelrost. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen.